Wenn jemand ein paar Pedale braucht, ein paar räudige Kommentare oder DM auf Insta, unten verlinkt. Genau, was haben wir hier noch? Also, Alter, warum ist die so schwer? Ja, hier haben wir dann noch Ilka Strukturfix, wo so gut wie leer ist. Genau, Wandfarbe, auch FI-Reiniger, ja, für Fahrzeuginnenraum. Ja, noch mehr Scheibenreiniger und Glasreiniger und Werkstattreiniger und Spachtelmasse und Altöl.